Er hat es wieder zum Laufen gekriegt. Wow. Na, brennt's in den Augen? Jo. Ich weine. Wo wen denn? Ja, dann lauf doch mal schnell los. Nein, kein Bock mehr. Hey. Ja, wir gucken. Hallo! Viel interessanter. Wen haben wir da noch? Ja, die ist auch noch dabei. Irgendwie. Sascha weint! Oh. Nein! Um wen weinst du denn, Sascha? Für die Japse. Um die Katze wahrscheinlich. Es muss aber echt jemand losrennen. Oder die Polin im Supermarkt. Sascha, lauf schnell los! Boah, es hat mir Rauch. Mal was. Man sieht dich auch kaum auf dem Video. Na los, Sascha, jetzt lauf schnell! ihr müsst laufen. Das ist Frauenarbeit. Frauensache, los. Nicht von oben, von unten. Oh ne! Geht's dir gut? Ja! Solange ich Sascha bei mir hab, ja. Wie man sieht, ist er da. Ja. Wenn er es wirklich ist und nicht so ein Doppelgänger. Mein Gesicht ist schwarz. Nein. Aber deine Rotze naja. läuft. Ah, Vielleicht wirst du jetzt wieder gesund. Das ist gar nicht mehr. was ist das? Da kann nichts mehr brennen, das ist nur Blut. Wetten, ich krieg noch eine Flamme hin? Ja, eine kleine vielleicht, natürlich. Hier auf jeden Fall. Aber Ja. kein ja. Warte mal, hab ich nicht gesehen hier. Tatsache, das sind Flammen. Feuergott, ich sag's doch. Deine arme Hose, Sascha. Aber ich bete dich nicht an. Du bist ein Feuerteufel, das bist du. Man sieht die gar nicht mehr. Ich muss hier rüber schalten. Und die macht immer dasselbe und Warte! die ist auch nicht anders. Aber ich kann Bier trinken. Nur zur Info, er trinkt Mixery. Sascha, jetzt puste. Und ich bin zum Glück nicht auf. Wow! Wuhu. Sascha, puste noch mal. Ich bin heute Von auch. unten. Was? Mit ordentlich viel Schmack ist, Oh jo. ja, sie pustet. Warte mal. Du pustest alles hier rüber. Oh, oh, doch Flamme. Aber sie hat schon richtig gemacht, nicht so aus 2 Meter Entfernung. Es fängt an zu regnen. Ja, nein, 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 nein. Sascha, Sascha? Lass es. Nein! Oh nein! Yeah. Oh, Sascha, du bist so eklig! Boah, Junge. oh.